und wieder ein herzliches Hallo beim neuen Wordrap zu den Sommergesprächen 2018 in Stockerau. Diesmal mit Stadträtin Andrea Völkel von der ÖVP. Frau Völkel, bitte vervollständigen Sie folgende Sätze. Ich lebe gerne in Stockerau, weil... Es ist meine Heimatstadt, es gibt alles hier in Stockerau, was ich brauche und Stockerau hat total viele nette Menschen. Okay, jeden Tag ärgere ich mich über? Ich ärgere mich eigentlich selten und in Stockerau ja wenig. Natürlich ärgere ich mich, wenn jetzt die Baustellen sind und man... eigentlich die ganze Innenstadt nicht zum Befahren war und man sehr große Umwege in Kauf nehmen musste. Okay. Stockerau ist einzigartig, weil? Stockerau ist einzigartig, weil wir so eingebettet sind ins Augebiet. Also in Stockerau selbst, wir haben doch 16.000, 17.000 Einwohner und innerhalb von 5 Minuten, egal wo man ist, hat man dieses Naherholungsgebiet, also die Natur vor den Toren Stockeraus. Okay. In 10 Jahren soll Stockerau wieder vorne mitspielen, Schulden reduziert haben. Ja, soll wieder den Wert, den Stellenwert haben, der ihm zusteht. Okay. Sorgen bereitet mir? Sorgen bereitet mir zurzeit das politische Klima in Stockerau, der politische Stil, die Zusammenarbeit, ist eigentlich so schlecht, wie ich mich gar nicht erinnern kann und das gehört verbessert. Okay. Wenn ich 1 Million Euro übrig hätte, würde ich? Wir brauchen dringend einen Kindergarten und mit 1 Million Euro würde ich einen Kindergarten, einen Waldkindergarten beim Eingang der Au bauen. Okay. Ich bin in die Politik gegangen, weil... Weil ich lebe da, ich lebe gut da, mir gefällt es da und ich auch meinen Beitrag hier in Stockerau ganz persönlich, ich sage immer, jammern allein ist zu wenig. Okay. Und Lokalpolitik bedeutet für mich? Lokalpolitik ist die lohnendste Form der Politik, weil es Lokalpolitik bestimmt unmittelbar unser Lebensumfeld und darum ist es die lohnendste Form. Okay, vielen Dank für das Gespräch und warum wir uns hier im Innenhof des Stockerauer Rathauses treffen, das lesen Sie in der aktuellen Ausgabe der Korneuburger Neuen.